Das weiß ich nicht. Das passt. Ich weiß nicht, wie das ist, aber Ding finde ich blöd. Was? Ding finde ich blöd. Denn das Neue, wo raus sollte kommen, so Ja, angeblich voll, Open World hat sollen sein, aber jetzt auf einmal ist es doch nicht Open World, weißt du? Ja, und die, also, wie heißt der, Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee. Oder Evoli auf Deutsch. Und ja, ich has auch, weißt du, ich habe ja, Pokémon ist so ziemlich das einzige Spiel, wo ich eigentlich immer, so ziemlich, glaube, jedes gespielt habe. Also wirklich, also ich habe angefangen auf dem Nintendo DS, auf dem alten, dann ein 3DS, und jetzt Switch. Und ich meine, ich habe bis jetzt, glaube, angefangen bei, was ist das gewesen? Platin. Platin. Oder so, oder noch eine früher. Jedes Platinum. Spiel. Ja, jetzt Ja, klar, voll. glaube ich Und so. meistens sogar mehrere Versionen. Also irgendwie Sonne und Mond habe ich beide oder ja, so Zeugs. Also, oder Ultra Mond habe ich auch noch und Ich bin der Oldschool-Typ, Mann. Ich habe mit Ja, voll. Blau angefangen. Das Beste ist immer noch Ding. Blau. Wie heißt's? Blau ist das Soul Älteste. Silver. Silver, ja, Silver ist auch noch geil gewesen. Und also Soul Silver, der Remake. Ah, okay. Ja, voll. Der Remake war nicht. Ding, Inferno, Mirage, was war? Ich habe am liebsten Mirage, aber Okay, ja, musst du voll. wissen. Nein. Ding, ich habe eben angefangen wieder Mirage, Inferno, Mirage, Ding, ich finde Mirage einfach die geilste Map. Ja, sicher, aber Inferno habe ich jetzt letzte Woche gute Match gehabt. Also Inferno und Mirage. Weißt du, das Problem ist, du spielst Mirage so stundenlang und dann denkst du irgendwann, ah Mann, ich habe es gesehen, weißt du. Also, Nein, Gut. ich finde ihn voll nicht. Ich finde, Mirage geht wirklich immer. Ja, wenn du eine gute Lobby hast und so, aber weißt du, wenn du so Solo-Queue machst. Klar, das Ja, eben, genau. Ich Solo will noch einen kleinen Tipp geben, wenn du willst, Switch-Spiele kaufen. Ja. Ah ja, wer das mach das mit mach dem. dir einen amerikanischen. Ja, hast du mir gesagt. Der amerikanische ist momentan der günstig und der bleibt jetzt der günstigste. Wenn ich zum Beispiel Ja, anschaue, aber es ist blöd. Weißt du gerade, wie viel das Spiel kostet? Ja, aber Irgendeins, sag mir irgendeins. Keine Ahnung, Hyrule Warriors, 70, Hyrule 70 Stutz Warriors. oder so. Okay. Definitive Version kostet da 59 Dollar. Das heisst, Ist du ein bisschen zahlst runter. ungefähr Ein bisschen runter. Es ist aber, es ist bei allem aber. Wenn du anschaust, Breath of the Wild, mit der Expansion, wie viel kostet die bei uns? Oh, Im schon Shop? 80. Ich glaub, die ist irgendwie 80. 89 Stutz Ja, oder so. voll, ja, voll. Ich kann dir sagen, da kostet sie. Warte schnell, wo haben wir sie? Pascal, kannst du rasch Stream schauen, ob ich flüssig meine Maus bewege? Und ob unsere Stimme gut kommt. Ich habe vergessen zu schauen, Mann. Stream Achievement Goals. Bewegt sich meine Maus flüssig? GG. Ja, ohne ja. Also, Du weißt nie, Mann. Auf welchem Stream schon momentan? YouTube, schau auf YouTube. Ich habe auf Ding da, in den Chat hinein. Okay, Abos. Ja, jetzt live. Okay. Ja, grüezi miteinander. Ein bisschen Maus bewegt. Ja, voll. Ist Stimme fresh? Ja. Meine Stimme fresh? Ah, Confirm Match. Ja, Confirm Match. Warte schnell. Ich muss gerade schauen, ob sie fresh ist, deine Stimme. Ja, es klingt eigentlich gut, ja. Okay, super, perfekt. Ding, Sehr gut. Ich habe das Gefühl, ich habe eine Frage, Rasch. Nur ganz Ja, voll. schnell, für CS. Thierry hat gesagt, es gibt anscheinend einen Command, wo du schneller Ding, das Game startet. Wie machst du das? Schneller das Game starten. Ja, wie manchmal ist es so Ja. Oder nein, wenn du Alt-Tab machst, oder? Und wieder reinkommst. Der Scheiß. Es dauert ja auch hure lang. Bei mir nicht, ehrlich gesagt. Ja, bei dir vielleicht nicht. Bei Aber uns. ich weiß jetzt gerade auch nicht, wie man Schiss das drauf, würde machen. Das können wir nächstes Mal anschauen. Eben, was hast du Das gesagt? Einzige, was ich mir jetzt hätte können vorstellen bei einem Command, wäre, dass du das mit Ding machst, dass du Am Anfang da, wenn rechts. dass gerade halt die Dinge spawnen würdest Genau. in der Lobby, ja. Ja, voll. Okay, ja. Was hast du Oder vorher so wollen sagen? Was hast du vorher wollen etwas sagen? Ja, keine Ahnung mehr, scheiße. Okay, scheiß drauf. Aber eben wegen Pokémon. Ja, voll. Hat anscheinend geheißen, ja, Open World, Multiplayer und jetzt hat es nicht einmal Multiplayer. Außer Ding, wenn halt. Gut, aber Auf einem man darf das Switch. nicht seriös nehmen. Ja. Das, was sie jetzt machen, sie nennen es, also eigentlich nennen sie es ein Full Ding Title, also ein normales. Aber das ist nicht richtig, weil, also das haben sie so, also sogar selber auch noch gesagt, zum Teil. Und zwar geht es darum, dass sie gesagt haben, dass es jetzt so ein einfach, wie sagst du, so ein Übergang ist, einfach auf Switch. Und das richtige Spiel, also das mit der richtigen Story, also Anführungszeichen richtig, das kommt erst Ding aus 2019. Also einfach in einem Jahr, aber dass sie ein Jahr länger Zeit haben, um das Zeug zu machen. Ah, okay, ja nein, wenn das kommt, dann ist okay, aber. Okay, ich treffe gerade gar nicht, gell? Aber gar nicht. Es saugt gerade richtig hart. Was tut's? Saugen. Aha. Was tut saugen? Wie same! Aha, ja, ich auch, Mann. Ich treffe gar nicht, aber. Ich hab wieder, weißt, 2 Tage habe ich mal wieder Ding gespielt, so ein bisschen Retro-Games mit Controller und jetzt kann ich nicht mehr CS spielen, Mann. Was ist das? Hello, Team. Hello. Hello. Fuck I'm you, Boogie. Team. Yes, fuck I you. go away. Go fuck yourself. Yes. Hello, Team. Wann gehen die? Ich gehe einfach dort hin, wo niemand ist. Ja, alle gehen da. Also. Okay, gut, nein, ich gehe mit. Was soll ich mit? Ich gehe mit. Ja, easy. Gehen wir beide mit, komm. In die Mitte. Jump Vielleicht, durch. ja, vielleicht können wir jetzt. Ich bin da. Ja. Ja. Ist A up? Palace. Ramp Palace. Ich habe Headshot kassiert. Du am Schiessen, Mann. Hinter euch, Connector. Nope. Behind you. Come on, Yellow. You're pretty good. On top. Fuck. 5 HP. Nice. Good job, guys. Good job. Ja, mein Aim ist gerade richtig zum Kotzen. Ich hätte rein sollen. Oh, 5-7. Ja, sehr gut, Mann. Meine, ich hab. Ich habe einfach nichts getroffen, egal wie viel habe ich die Runde rausgegeben? Ah, 32 Schaden. Oh, ja, super. 32 Schaden. Und zwar in zwei Hits. Ein Negev? Habe ich. Nein. Nein, ruf. Die raschen Aber aus. CZ. CZ. Changliu. Ding mache ich. Changliu. Genau. Next Cola. Yes, Cola. Ich habe nicht verstanden. Cola? Ich auch nicht. Ja, Pepsi. Yes. Wow, ich habe das Wort gelegt wegen dem Stream. Ramp. Steps B. Lot of Pepsi. I'm coming from short. One went back. B. Car. Das gibt's doch nicht. Brand is the fucking condom corner. Was? Apps. Ich habe einen Mute, ich höre nichts, was die sagen. Ja, ich auch nicht mehr. Ja, planting. Ich kann Ah, short. Oh, what? Musst du die ein bisschen runter tun, Master Volume. Sorry, guys. It's okay. It's okay. Gut, ich habe die Lautstärke weiter oben. Gut. Ah, okay. Ich hoffe, ich lag jetzt nicht wegen dem Ding. Ah, nicht Ding, ich habe nicht FPS, einfach normaler Lag. Internet. Ja. I'm going. Ja, ich kaufe für Max 7. Keine Ahnung. Ah, wir wechseln immer Positionen, das ist so blöd. Ich habe das ganze Gefühl in CSGO von Ico und alles verloren, gell? Ich hab Bomb Ramp. It's clean. So ramp. Und ich kann ihn nicht mehr Bunny hoppen. Tetris. Bomb down, Sandwich. Bomb A. Under Palace. Okay. Du hast nur. Ah, okay, Max 7. Ah, er hat den AWP gehabt. Maybe jungle. Jungle one. Ja, hangs, hangs, hangs. Lass sie planten vielleicht. Und plantet ihr mis. Plantet. Nein! Schau mal, Famas ist rechts hinter dir. Oder Under Palace ist auch. Ja, schon gut. Gut. Oh, gut. Nice. Aber das hätte können schief gehen, gell? Ja, ich hab gewusst. Sag nicht mehr. Aber ich kann nicht mehr können, gell? Ja, voll. Mein Aim, hast du mein Aim gesehen? Ja, sag nicht. Wie lange hast du mehr gespielt? Ey? Wirklich, drei Matches, zwei Matches? Oh, wow, shit. Rauchen. Ah, ja, sag nicht. One A. Ungesund, gell? Ja, sag nicht. Jetzt kommen sicher Underpass, meine ich. Clear. Ich habe mal B ein bisschen neidet. Aber It's B, huh? Ist es? Flashbang? Ist es B? Wir haben mir nur einen gesehen. Eine. At least one guy on B. One guy. One Ich guy. habe irgendwie das Gefühl, die Flash für. B underpass. Okay. Der hat mir einfach durch eine Wand durch. Und es wird nicht mal angezeigt, dass es durch eine Wand durch ist. Aber ja, das ist B. Ja, okay, ist B. Ja, jetzt B. Ah, AWP. Ah, P90. Waffe von der Helden. Ja, sag nicht. Nein. Von drei Schiessen beschossen. Ich glaube auch ein AWP kaufen mit meinem Aim jetzt. Ja, sicher, nein. Ey, Ico. Eco. Kannst du Pistole? CZ. Eco. Weißt du, was erinnert mich das immer an so? Es erinnert mich immer an so ein Video. Der andere so, don't be an asshole and drop CZ It's A ramp. In round 2. Ramp B. AWP. Wieso nicht CZ droppen? Ja, weil nicht alle mit CZ können spielen, weißt du, darum. Sicher. Einfach draufheben und drücken. Wir sind 3 gegen 5, gell? Ja, ist geil. Onside A. Oder ist das mein? Ja, Onside A. Ja, ich kann nicht helfen. Ja, ich weiß. Häng's einfach. Ein Exit Frag. Häng's einfach. Ah, short. Short one. Nice. CZ Auto. CZ Auto. CZ Auto. I think they might have flanked me. Ah, das! Oh, Ja. Er gewartet. Die sind einfach am Campen. Ja, voll. Ich hab gedacht, ich schaue mal schnell. Ich meine, ich hab nicht gedacht, dass die die ganze Zeit das Ding zielen. Ja, die alle AWPs, oder was läuft, man? Schon mal Oder ist das nur der eine? Ah, okay. Nice. Darum haben wir Geld? Nein. Nein. Doch, wir müssen kaufen. Dein SMG. Geld. Oder, Ja, ich oder, drop doch. Was willst du? Hopp, sag. MP7. MP7. Bitte sehr. Danke. Bitte gern schön. Ah! Ist alles gut? Gut, sehr gut. Und weitermachen. Ja, die anderen rushen immer, weißt du? Ich check das einfach nicht. Ja, manchmal checkt man es nicht so ganz. Alter, in der letzten Zeit kaufe ich mir immer Zeus. Bäh. Weißt du wieso? Weil. Nein. Weil, ja, mit dem Messer musst du zweimal stechen, weißt du? Und Zeus einfach einmal. Underpass one. Planting B. Oh, die sind nur am Campen. Das ist so traurig. Bench. Komm nur, komm nur. Still bench. Wow, ich lege zweimal. One right, one left. Wir sind jetzt nur Maybe irgendwie auf der short Ecke or A, rein. I don't know. Maybe short, Mann. Nein! Ah, nein. It's a fucking joke. This game is a fucking joke. A fucking joke. That's a negative. Es gibt SSG, jetzt gibt's einen Klick. Let's go. Nein, FAMAS, Mann. Ich bin jetzt schon da, wenn ich durch das Ding durchgegangen bin. Sie haben sicher gemerkt, okay, B läuft besser. Ja, die sind immer noch. Ja, die sind am Rushen, Mann. Wieso rusht er immer? Booms! Up, down in Palace. Oder another up in Palace. Wir sind zwei Ups in Palace gewesen und ein der hat richtig schön geschüttelt. Hat gemacht und sein Köpfchen ist weg. Bomb A and ramp. Jetzt kommt sicher der AWP von da, der Wichser. CTM. Ich habe ja auf ihn drauf gehabt, das Problem war. Oh, still steht damit. Weißt du, dass das Leben gerade natürlich vorbei ist? Ja, sag nicht. Der Kugel, gell? Voll. Dort würde ich rausgehen, dort rechts liegt gleich. Wyjebajcie w dupala, kurwa. Ich könnte den SSG nehmen, soll ich es versuchen? Nein, mach's nicht. Probier's mit der FAMAS und so. Ah! Nein. Zäh. Du hast ein Music Kit, du hast ein Music Kit, ich lass mir mal dies haben. Ja, voll, musst du mal hören, ist geil. Welches hast du? Ah, Ich habe vergessen, wie es heißt. Ja, was gibt's? Gibt's? Nova, nehm, sag ich mal. Ah, es gibt etwas Besseres, es gibt ein Ramp, ein Oder ne- Ja, voll. Oder ein Negev. Mit einem Negev. Wow, wer ist der? Wer hat geflasht? Wow, wer flasht da so viel, Mann? Wow, der andere Was hat passiert, wenn ich mit der XM1015 aus ungefähr einem halben Meter einmal Knarre schiesse, wo ich Palace stehe? Wow, Palace AWP. Alter, wie viel Mal würde ich noch in A hitten? Serio? Ich habe nur 4 Schüsse. Ja. Einer ist auf Box, einer ist vermutlich Palace. One palace, one... Oh, I don't know. Ramp maybe. Ramp. Palace ist hat gerade gepiekt. Aber nicht, du nicht pieken. Er wird sicher vorne planten. Ah, ist ein A. Ab. Wenn der andere von Connect. From ISIS. Ja, Palace und Onspot. Der Onspot, man könnte von hinten kommen, gell? Naja. Jetzt Palace. ML Flash. Das hätte müssen Headshot sein. Ja, sag nicht. Also, ich muss mal schauen. Step up your game. Both AWP. Na, tut. Was machen wir? Gibt's Fett Eco oder gibt's Kaufen? Fett Eco nächste Runde kaufen. Oder so, ja, voll. Es gibt, was gibt's? P250. Oder so, ja, voll. Ah, wieso muss ich jetzt schießen, Mann? Ah, fein. Ihr werdet eh wieder Ramp sein. Ich will nicht schauen da. Ich werde eh wieder Palace und Ramp sein. One guy was in Ramp. Ja, das sehe ich immer Palace, Mann. Ja, und weißt du, unsere Leute pushen immer so wie Mongos. Ja gut, der hat jetzt einer von den killen. Ja, aber weißt du, sie können schief gehen. What the fuck, short? Connector. Was Short? Short bin ich gsi. Das war die Flash gewesen, Mann. Einfach goldig. Nice. Sorry. Ah, das ist geil Ding gewesen. P90 Push. ey. Kaputt gelacht. Ja, der spielt sie spielt hure Spastik. Weißt du, was ich meine damit? So. Gut, ich spiele auch nicht besser. Ja, nein, aber wenigstens. Ich wir jetzt ab und bleiben fett defensiv. Wow, 8000, ja, sag nicht. Ich gehe jetzt mit der M4 mal endlich. Ich schwöre, weißt du, M4. Ich ha, seitdem ich gemerkt habe, M4 einfach 3100, ich kaufe mir immer FAMAS. Bis ich wirklich Geld habe. Der M4 ist huere teuer. Ja. Einfach zu teuer. Ich find's lustig, niemand pusht mit von denen. Ja. Bombe B. Bombe B. Okay, go B. Go bomb. Oh my God. Plan B. One car. Wo ist der letzte? Sorry, guy. Apps. Ich habe nichts mehr gesehen, ich bin. Wieso hast du kein Kit gekauft, Mann? Nice. Für 10 Seconds stick defuse. Gegen einen Gegner, der einfach alle Teammates auslöscht. Ja, voll. Ist schon recht scary gewesen irgendwie so. Ja, sag nicht. Weißt du was, ich gehe jetzt auch P9, das ist mir scheißegal. Ich gehe jetzt Underpass. P9. Ich bin jetzt einfach 100% defensiv auf A. Einfach schön hinten sitze ich. Underpass, Mit der A. minus 70. Ai, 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 ai. Why do you guys always push? Sorry. Bist du auch gestorben? Nein, du bist Nein. nicht. Nein. Ich camp mich einfach ab. Du schön kannst beobachten. Ja, voll. Okay, gut. Nein. Dogan, Yes! Nein. Wow, was? Two connector. Schau das an. Wie Connector? Man, Connector ist her gewesen. Was gibt er für Connector right side. Fallouts, Mann? Boah. Er hat Ramp Connector. This bitch. Schnarren. Ja. Okay, 1 gegen 1, komm her. Er hat die Bombe. Eben. Hat er echt auch AWP? Was? Lol. Das ist jetzt einfach MLG gsi. Das ist Hit 52 Power. Ja, voll. Are you retarded? Ich weiß, ich hätte können. Ach man. Ah, schön. Ein bisschen Salzsteuer. So pusht niemand von denen mit? Es wird B sein oder es wird B oder Mid sein. It will be B or Mid probably. Mit ist niemand. Nein, dann ist B. Underpass, okay. Ja, oder Underpass. Watch out for Underpass. Okay. Und A? Ja, voll, ah, schau niemand. Ja, Underpass sind sie gerade am Schiessen. Nades on B. What the fuck? What the fuck indeed. Two guys through B. Alter, die sterben dort im Okay, B, das Mann. ist nicht. Danke. Go, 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 go. Go, go, go. Der Teammate ist Super. grad fett abgekratzen. Du bist ja grad fett gestorben. Ja, sag nicht. Aber richtig so Headshots, man. Die Gibt's. haben alle so One-Clicks. Ja, voll, brutal aber. Nicht normal. Siehst du, so Wackband. I'm go. Ich frage mich manchmal, was das für ein Ding ist. Oh, ich habe gerade Dual Berettas gekauft. Ja. Ja. Deal with it. Okay. Manchmal frage ich mich, was das für ein Ding ist, für eine Competitive Range, weil ich meine, ganz ehrlich, ich habe jetzt so lange nicht gespielt, das kann gar nicht. Ah, kann aus. Ja, voll. Das kann nicht zu euch sein, das kann gar nicht sein. Ja, aber vielleicht ist es gemixt. Mega hoch. Palace. And ramp. Ja. Palace hätte ich vermutlich, wenn einer würde. Palace. Ja, wieso gehen wir alle an? Macht das Sinn gerade? Affirmative. Nein. Okay, Okay, einer ist von hinten gekommen, der liegt. Wer hat make Er hat es wieder versucht. Durch Underpass. Aber er hat den Big Schnack nicht erwartet. Big Schnack wieder erwartet. Boom, hat's gemacht. Knorren rein. Nein, hör auf sterben, Mann. One sandwich, one Tetris. Ah. Ja, Nein! Kannst du mir hinter meinen Arsch safen? Dann kann ich vorne schauen. Ich bin tot. Hinten. Vielleicht schaust du besser hin. Ja. Ah nein, er ist im Sandwich, er ist immer im Sandwich. Nein, wieso versucht er ihn mit? Er hat AWP gehabt. Nein. Nein, nein. Ah, schau auf Bombe, schau auf Bombe. Ach, come on, der ist 59-2! I hit him for 90, 59 for in 2. How? Gute Frage, ja. Like, did he survive two op shots or Terrorism. didn't shoot anything else? No, You shoot yeah, some finger. Doesn't make sense. There's no like sense. There's no like finger in his hitbox. Manchmal frage ich mich wirklich, What the fuck is this shit? Weißt, kannst du das erklären, wie ich 59-2 kann Boom, hitten, headshot. wenn ich nur mit der AWP geschossen habe? Entweder ist es durch Ding, Aber ich habe ja nie jetzt irgendwie durch etwas durchgeschossen. Oder, ja doch. Nein. Egal, es ist ein Game. Jetzt gibt's wieder. Ich finde Ding finde ich blöd. Dort, wo du Waffen vorgezogen hast, eine Pistole. Ja, ich kann das können machen. Dass jedes Mal musst du nachladen, ist so blöd. Das haben sie bei CS immer noch nicht können fixen. Ja, ich hab's auch nicht gecheckt. Dass wenn du eine Waffe vorziehst, dass immer wieder nachladest, weißt du? Mhm. Ich bin so da gesessen und der Typ so keine Waffe durch. Ja, voll. Ah, Mann ey. Weißt du, wieso läuft es im Moment gut? Nicht gut. Nein. Ich muss go schießen und ich bin so immer so Ja, voll. halbwegs am. Weißt du, du spielst es. Du hast kein Wies mehr, du bist zweitbest aus dem Team im Spiel, so am Anfang. So. Am Anfang, ey. Maybe. Wo ist die Two Bombe? Ups mit. Two Both Ups T-spawn. mit. Ja. Die Wichsers. Ah, gut. Ich habe doch getroffen, ah, gut, okay. Ich hab gedacht, irgendwie habe ich Nein, einen in der Mitte. Angekittet. Ja, ist nochmal einer gewesen. What the fuck? Wo wir eine Waffe holen. Ja, eben. Ich What? hab's gesagt. T-spawn Alter, ist das nicht ein AWP unter dir? Dickhead. Ja, bringt einfach nichts. Jetzt soll AWP nehmen. Alter, die haben keine Skins und so. Ich frage mich wirklich, ist das Silber? Keine Ahnung, was. Ohne Scheiße, Ich spiele jetzt gut. Safe. Die haben keine Skins, nichts. Ja. Ich glaub. Die haben, glaub, Ding gemacht, so. Team halt. Sicher Team, die kennen sich unter. Einer ist so sicher neu in CSGO gekommen. Einer hat sich. Scheiße spielt, Digga. Eben meine ich ja. Weißt du, heute ist mal irgendwo Scheiße. So. Jetzt Nein. darf du und Headshot. Sage 3, 2, 1, Bling. Kopf weg. Was macht? Ich will mich kaputt lachen, wenn er jetzt noch den hat. Die MP9 killt einfach nichts. Ja. The time. Nein. Was ist das gewesen? Das für ein Reinfall nennt man das. 86 und 6. Ja, hab gehört, gibt's Ico, ha? MP9 Rush. Ein Nick Rush, ja. Oh shit, no scope. Did you see that? Kujat ham not G ey. Ist gut? Ja. Ja, full flash. Was? Mitte? Ah. Pushing mid. I think Alles. Ich hab ihn grad gehört dort, Mann, der Wichser. Hast du ihn? Hast du ihn? Nein. Ah, okay. Connector, fuck. Wir sind die letzten zwei Überlebenden. Ja, sag mir. Ja. Ah, fuck. Ich wollte hinterher schauen, aber ja. Ich muss schnell Gegner muten. Aber das Team ist einfach zu unfähig zum. B. Ja, sag nicht. Obwohl ich ha Ding gehabt. Ich meine, ich sage, ich habe viel Solo Queue gespielt, oder? Jetzt in der letzten Zeit. B. Und ich habe etwas gemerkt, ja, manchmal hast du eben Leute, die nicht einmal Englisch sprechen und so. Aber der einzige Scheiß, es ist schon geil. Das einzige Scheiß ist, es tut dir huere viel Power nehmen. Das heisst, manchmal hast du so 16:14, 16:10, immer so. Es tut auch lang. Match gehen auch huere lang. Weil die eben zu unfähig sind. Lab is only highest. Ja, nimm, komm, gehen wir zurück. Ja. Schau da, ich geb dir die Bombe. Kannst du nicht brauchen. Zum Runter durch. Ja, komm. Sie wissen, dass wir unten durchgehen. Das gibt's nicht. Ich komme jetzt schon. Ah, fuck. Naja, ich sag mal nicht dazu. Wieso? Achso? Irgendetwas ist schon. Etwas ist schon verdammt krumm, Mann. Also ich will wirklich ihre Ranks, möchte ich mal sehen. Es ist komisch, ja. Vielleicht ist es Aber das heißt Smurf. nicht, dass sie hacken. Ja, Ja, Smurf vermutlich. aber vermutlich. Oder Voice Account oder so, eben, ja. Ja, voll. Wird halt geschlimmert. Steps on B. I'm on B. Ja, aber noch einer. Der Car vermutlich. Oder hast du gerade Apartment gesmoked? Ja, okay. Okay, I'm planting B. Fuck. Wo? Lab is only highest. Market. Mark. Took it. Oder zwei sogar, ja. Nein! What the fuck? Boah, ey, was läuft mit dem, ey? So One Headshot Sale. Das gibt's doch nicht. Short auch noch einer. Or another one. Ah, nicht das hier. Das ist einer! Nein, nicht der, Mann. Spieler Brandon hat das Spiel verlassen. Nice. So, Ja, der Gegner. Ich hoff's. Ich hoffe, sie ficken jetzt. Sie werden jetzt. Nein, bringt nichts. Das sind die anderen sind immer noch gut. Tja, ich werde noch keinen Rank bekommen bei dem Spiel, hä? Nein, ich bin Zweiter, du musst zwei spielen. Nein, du musst einfach gewinnen. Nein, du musst zwei Dinge spielen, dass du wieder Rank bekommst. Nicht gewinnen. Nein, zweimal. Ah, ich hab gemeint, zweimal. Danke, das ist einfach Ja, er ist. Bench. Ja, komm, der Typ ist einfach zu viel. Er versucht von weitem mit Sawed-Off, bist du blöd? Der erinnere mich darf wieder anders. Vielleicht ist schon immer so Silberscheiße oder so. Ja, schön. Habe ich nicht F gehört? Ja, voll. Go A. Gehen wir auch, oder? Habe ich gehört. Ja, voll. Dogan, Stadium. Ich komme. Dogan, ja. Ja, stimmt. Bombe. Ja! Ade. Genau! Zwei Granaten. Ja, du aimst einfach rauf. Ja, Nicht ich hab mal. nicht gesehen, wie voll geflasht. Alter, ich muss schiessen, Mann. Komm, mach den fertig. Ich glaube, wir spielen jetzt 2-3. Ja, wir spielen schon nachher, nachdem ich zurück vom Schießen. Wie lange brauchst denn du? So average? Viertelstunde oder so. Ja. Wenn's gut läuft. Ja, mal auf Kopf aimen ist auch etwas. Er tut einfach uhren hoch aimen. Ich weiß nicht, was. Egal, das ist jetzt am Zug gekommen, der Typ. Ja, voll. Oder auch nicht. Comeback. Genau. Kommt schon mal, ich muss so brutal schießen, wirklich abnehmen. Ah, Also wenn was? in 10 Minuten dann wieder zurück wärst, kann ich nochmal eins spielen und sonst nicht. I'm good. Nicht? Ja, komm jetzt. Ja, es ist lange jetzt glaube ich nicht noch an, weil. Ah, okay. Ja, ich meine, du spielst bis 2. Nein! Ich hab gesagt so 2 Spiele oder so. Aha. Ich meine, bis 2 Uhr morgen oder so. Nein, ich kann nicht. Aber es muss man wirklich mal machen. Nein, komm jetzt. Yes. Nein, das sehe ich einfach nicht immer, Mann. Hör auf. Kannst du mit der Nur-Waffe wünschst du jetzt? Das lange für das Spiel. Voll. I should click good. I'm going to play Fortnite. Okay, jetzt muss ich wirklich kommen. Ah. Ah. Wie lang hast du ungefähr? Ja, ich sage eine Viertelstunde, aber ich weiß nicht. Ich kann es dir jetzt nicht wirklich sagen. Ja, easy, machen wir morgen weiter, oder? Okay, ja, easy. Aber morgen, ja. Morgen müssen wir Ja, schauen. ja. Morgen bin ich am Arbeiten zwar. Morgen wird knapp, aber Ja. Samstag kann ich sicher. Okay. Easy. Also, passt gut, einfach. Wünsche dir. Ade. Ja.